Let's go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in today. And I will leave my windows open so that I can hear the sound of people talking and the wind blowing in the trees. Hallo zusammen. Hallo. So, wir eröffnen heute offiziell unsere Ausflugs- und Wandersaison und zum Start haben wir uns etwas ganz Besonderes ausgesucht. Ja, und zwar sind wir nach Lauterbrunnen gekommen. Das Tal hier ist ja ganz bekannt für die vielen Wasserfälle und die werden wir uns heute anschauen. Als Erstes gehen wir jetzt gerade zum grössten, das ist der Staubbachfall, und da nehmen wir euch mit. Hey, I heard you want to leave this place where we grew up, this old town, just put it all behind. Ja, schön, schön. Man kommt leider gar nicht wirklich näher dran. Das ist irgendwie alles gesperrt hier wegen Steinschlag. Ja, schade, aber sieht ja eh schöner aus, von ein bisschen weiter weg. Habt ihr gewusst, dass es hier im Tal 72 Wasserfälle gibt? Wir haben das nicht gewusst. Wir haben ein paar gekannt, aber dass so viele sind, sind wir selber gerade ein bisschen überrascht. Für alle wird es heute wahrscheinlich nicht länger, aber ein paar gehen wir uns jetzt anschauen. As a wave passing by, leave a mark in our minds to turn to memories. Wir sind in nächster Zeit übrigens wieder ein bisschen öfters in der Schweiz unterwegs. Gezwungenermassen, weil ich mache gerade meinen Zivildienst. Die letzten 3 Monate, die ich noch machen muss. Das war jetzt eigentlich im Militär, jetzt aber gewechselt. Und ja, bin jetzt in Bern bei den Naturfreunden Schweiz. Ihr könnt gerne mal schauen, was die Schönes machen. Das ist noch eigentlich ein cooler Verein, ähnlich wie der SAC. Die haben auch so Häuser in den Bergen, die man mieten kann. Und ja, ich mache dann eine neue Webseite. Verlinke unten gerade mal noch die alte. Ja, ist ein bisschen unübersichtlich und so, aber bald gibt es eine neue. Ja, und das ist eigentlich gar nicht so unglücklich darüber, dass wir jetzt ja, eben gezwungenermassen ein bisschen mehr, ein bisschen länger in der Schweiz sind, weil es gibt noch so viel, was wir hier entdecken wollen. Und jetzt haben wir einen Grund, dass wir wirklich mehr hier gehen können. Ich nehme auch wieder das GA, Meli auch. Ja, das heisst, wir nutzen das jetzt die nächsten Wochen ein bisschen aus. Falls ihr uns also irgendwo einen guten Ausflugstipp habt, gerne unten in die Kommentare und sonst seht ihr dann, ja, wo es uns überall hin verschlägt. Ich habe noch gesehen, wie er runter ist. Stell dir vor, der Schirm wäre nicht aufgegangen. Ja. Kühe, 5 Kälber, 5 Schweine, 3 Geissen. Haben sie da? Und von Mai bis Mitte September sind sie auf der Alp. Sie machen Alpkäse, Butter, Ziger, Mutschli, Ziegenkäse und Nideltäfeli. Nideltäfeli, das sind die, hä? Ich habe gesehen, ich glaube wirklich gerade da hinten ist ein Steinschlag runter. Also wahrscheinlich ist es besser, wenn wir wirklich da auf den Wegen bleiben. Ja, hat gerade ein bisschen gestübt. I let you down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done things you asked me for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. What if I So noch frisch. Au, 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 au. Ah. Aber es ist schön. Also es ist schön frisch. Gibt es etwas zu essen? Mhm. Didn't I make you feel like you were happy for that I've done so many things that let you down. But I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, know that you're the only thing I see. Sommerfeeling pur, nur der Bach ist noch ein bisschen kalt. Ja, no. Ja, gleich tut gut da, gell? Ja. Jetzt gehen wir da, der Trümmelbach ist da, gehen wir den da noch ein bisschen drauf und gehen noch die Trümmelbachfälle anschauen. Das sind scheint's, ja, mit die schönsten, die es hier im Tal gibt. Kann man nämlich so ein bisschen die Schlucht hindern und ja, ich glaube, das ist dann ein gelungener Abschluss von dem allerersten kleinen Ausflug von dieser Saison. Okay, wir haben es ein bisschen zu gemütlich genommen. Es ist jetzt 4:30 und da die Trümmelbachfälle sind nur bis um 5 Uhr geöffnet. Ja, no, wir müssen halt ein bisschen schneller laufen. Und dann sehen wir hoffentlich gleich noch ein bisschen etwas. He? Haben wir hoffentlich die Fälle ein bisschen trümmeln. Nur zwei Erwachsene. Danke vielmals. Ja, sehr gut. Also, die scheinen recht beliebt zu sein, hier, die Trümmelbachfälle. Man muss sogar Eintritt zahlen, 11 Franken pro Person. Und sie haben auch einen Lift da hinten, wo man kann hinten rauffahren kann. Und ja, normalerweise würden wir jetzt eigentlich schon rauflaufen, aber weil wir jetzt nur noch so knapp Zeit haben, nehmen wir jetzt gleich den Lift. Und ja, der bringt uns dann, glaub ich, irgendwie da ein bisschen in die Mitte von dem Ganzen. Ja, und dann sehen wir dann oben durch, können wir dann gleich noch ein bisschen diesen schönen Weg hier entlang laufen. Just to bring it to your attention, we close at 5 o'clock. Schon hat sich jetzt wirklich noch gelohnt, ein bisschen Abstecher da zu den Trümmelbachfällen. Wir haben ehrlich gesagt nicht grosse Erwartungen gehabt, wir haben nur gewusst, dass das da hinten in so einer Schlucht ist. Aber es ist echt cool, was sie da daraus gemacht haben. Sie haben da richtige Stollen in den Berg getrieben, sodass man da richtig rauf kann und die Wasserfälle anschauen kann. Das ist ja das Schmelzwasser von Eigermönch und Jungfrau, darum ist auch das Klima dort drinnen entsprechend frisch. Aber es ist wirklich ein cooles Erlebnis, also wenn ihr da mal in der Nähe sind oder nach einem Ausflugsziel suchen, dann können wir das auf jeden Fall weiterempfehlen. Hat natürlich jetzt recht viele Leute gehabt, ist halt sowieso ein bisschen eine populäre Region hier um das Jungfraujoch herum. Und jetzt natürlich auch noch gerade über das Osterwochenende hat es sicher gerade noch mal mehr Leute gehabt. Aber uns hat es trotzdem mega Spass gemacht, wieder mal, ja, hier in der Schweiz unterwegs zu sein und einfach so einen kleinen, coolen Ausflugsvlog zu machen. Ich hoffe, euch hat es auch gefallen, dabei zu sein. Vergesst nicht, unseren Kanal abonnieren, wenn ihr das noch nicht gemacht habt. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns doch einen Daumen oben da. Dann hoffen wir, dass ihr beim nächsten Mal wieder einschaltet. Bis dann. Vergesst nicht. Geht raus. Und schreibt euch eure eigene Geschichte. Tschüss zusammen. Tschüss. Kannst du bitte noch? Ja, jetzt hast du mich dreimal versorgt. Kannst du nicht einfach einiges normal machen? Gut. Ja.